Die Mäusetreppe. Die Mäuse treten uns die Treppe krumm. Da fackeln wir nicht lange, greifen ruckzuck zur Zange und drehen alle Treppenbretter um. Was finden wir wohl unterm ersten Brett? Ein feines Hausmauszimmer mit Holzparkett. Was finden wir wohl unterm zweiten Brett? Die Schlafstube mit Wühlmauskinder-Doppelbett. Was finden wir wohl unterm dritten Brett? Das Bad inklusive Wassermaus-Klosett. Was finden wir wohl unterm vierten Brett? Das Öfchen und ein Wollmaus-Heizbrikett. Was finden wir wohl unterm fünften Brett? Schüchen für ein Tanzmäuschenballett. Was finden wir wohl unterm sechsten Brett? Ein echt cooles Elektromaus-iPad. Was finden wir wohl unterm siebten Brett? Eine Schallplatte mit Piepsmaus-Duett. Was finden wir wohl unterm achten Brett? Ein Schrank. Darin ein Fledermaus-Jackett. Was finden wir wohl unterm neunten Brett? Sieht aus wie ein Käseigel-Skelett. Und was finden wir unterm letzten Brett? Die Mäuse. Und sie piepsen und winken nett.